Spieglein an der Wand, wer ist am schönsten im ganzen Land? Und was muss ich... Du, das ist der Spiegel. Und, ruf du mal an. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist am schönsten im ganzen Land? Wow! Die Povestia Kujančić i Juliško. Hänsel und Gretel. Guck. Geht auf, kommt die Hexe raus. Die Hühner liegen, die schon ohne Kopf und Gurgeln lieblich in der Pfanne schmurgeln. Schnuppdiwupp, da wird nach oben schon ein Huhn heraufgehoben. Schnuppdiwupp, jetzt Nummer 2. Schnuppdiwupp, jetzt Nummer 3. Und jetzt kommt noch Nummer 4. Schnuppdiwupp, dich haben wir. Zwar der Spitz sah es genau und er bellt. Oh, du Spitz, du Ungetüm. Wieder tönt es. Meck, meck, meck. Plumps, da ist der Schneider weg. Der ist ins Wasser gefallen. Übrigens, bei alledem ist so etwas nicht bequem. Wie der Böck von der Geschichte auch das Magendrücken kriechte. Halt er. Max und Moritz, immer munter, schütteln sie vom Baum herunter. In die Tüte von Papiere sperren sie die Krabbeltiere. Fort damit und in die Ecke, unter Onkel Fritzens Decke. Bald zu Bett geht Onkel Fritze in der spitzen Zipfelmütze. Seine Augen macht er zu, hüllt sich ein und schläft in Ruhe. Doch die Käfer kretze, kratze, kommen schnell aus der Matte. Max und Moritz unverdrossen sinnen aber schon auf Possen. Schlichen sich die bösen Buben in sein Haus und seine Stuben. Und geschwinde Stopf, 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 Pulver in den Pfeifenkopf. Und mit Buch- und Notenheften nach besorgten Amtsgeschäften und voll Dankbarkeit sodann zündet er sein Pfeifchen an. Rums, da geht die Pfeife los, mit Getöse schrecklich groß. Lebend auf dem Rücken liegt, doch er hat was abgekriegt. Mit der Zeit wird alles heilen, nur die Pfeife hat ihr Teil. Dieses war der vierte Streich, doch der fünfte folgt zugleich. Es ging im Vertrauen auf den lieben Gott hinaus ins Feld. Dort begegnete es armen Menschen, die sie baten um ein Stückchen Brot, ihre Mütze, ihr Leibchen. Und das Röckle besser fressen kann. Oh.
Capracutreyes. Wir machen nicht auf. Du bist unsere Mutter nicht. Sie hat eine zarte und liebliche Stimme. Aber deine Stimme ist rau. Es wird ein Wanderer sein. Entdeckte eines Tages das Meer. Wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiße. So erfuhr die Königin den Namen des klitzekleinen Männleins und es wendete sich alles zum Guten. Und wenn ich wieder komm, wieder komm, und du mein Schatz bleib. Egmont!